So, eigentlich letzte Folge war ein bisschen rumfahren. Ich wollte eigentlich ein anderes Auto haben. Und ich wurde eingeladen. Eine Überraschung. Kann ich das klauen? Okay, fahr los, Vito. Vielleicht sagst du mir endlich wohin. Richtung Oyster Bay. Nee, das ist meine Garage. Nö, die gehen nicht. Schade. Also, was hat dir im Bau am meisten gefehlt, Vito? Freiheit. Ja, und was noch? Geht schon besser. Ja, halt, Weiber, Baseball, einfach alles. Ja, jetzt kommen wir der Sache schon näher. Fahren wir zu einem Baseballspiel? Nein, wir gehen in den besten Puff der Stadt, Vito. Puff? Ich hätte lieber Baseball-Tickets. Warum ziehst du so ein Gesicht, Vito? Willst du dich nach all den Flautejahren nicht ein bisschen amüsieren? Keine Panik, Vito. Die Mädels dort verstehen ja am Werk. Wenn du nicht mehr weißt, wie es geht, bringen sie es dir wieder bei. Das wird ein Heidenspaß. Hab dein Auge auf mich, dass ich mich nicht volllaufen lasse. Ich muss heute noch was erledigen. Noch was außer Vögeln und Saufen? Du weißt, wie das ist. Das Geschäft steht immer an erster Stelle. Na los, Vito, steig in die Eisen. Ach, da ist so ein Auto. Mist. Ja, komm doch mal. So, jetzt hier lang. Kühlung. Chinatown. Bist du farbenblind? Die war rot. Echt? Party-Time. Ich habe gehört, dass Clementi und das Arschloch von Luca Leute gegen Gebühren die Familie aufnehmen. Aber wir hatten keine Ahnung, dass sie solche Summen dafür verlangen. Aber dafür wird man sie zur Rechenschaft ziehen. Also ich habe mit Leo Galanti über dich geredet, Vito. Er meinte, dass du Mumm in den Knochen hast und er hat mir von der Scheiße erzählt, die Clementi mit euch abziehen wollte. Aber mal unter uns, Vito, warum hast du diese Karriere gewählt? Ich meine, wir haben alle unsere Gründe. Tja, Oh ja. Weil ich, ich möchte ungern wie mein alter Herr enden und, Oh nein. Ja. Mir hilft keiner, also muss ich mir selbst helfen. Oh, okay. Ja. Okay, jetzt verzieh dich, Baby. Also, hör zu, Vito. Ich arbeite für Carlo Falcone und wir haben vor, unsere Firma zu vergrößern. Joe arbeitet schon eine Weile für uns und da du sein Freund bist, würden wir dir auch gerne einen Job anbieten. Interessiert? Ja, klar bin ich interessiert. Okay, darauf trinken wir. Auf euch, Jungs. Na denn. Und auf eine glänzende gemeinsame Zukunft. Hoch die Tassen. Ich kann heute Abend nicht so viel trinken. Ich hab noch was Geschäftliches vor. Nein! Oder andersrum, völlig egal! Nein, jetzt mal im Ernst. Carlo hat was in der Birne. Er interessiert sich für Dings. Du weißt schon, Astrologie. Nein, du meinst Astronomie. Hau ab, du blöder Schwanzwärmer. Verdammt!
Verdammt! Ich schneide dir die Ohren ab, wenn du mich nicht in Ruhe lässt, du Tut mir leid, Schwein. Ladies. Ich muss jetzt leider gehen. Halt die verdammte Klappe! Wenn du schon dein Maul benutzen hey. Musst, dann... Besser, wir gehen jetzt. Wie du? Ja, gehen wir. Hey, steh auf, Joe. Oh, alle voll, ey. Ich verschwinde. Gute Nacht, ihr Nutten. Wo zum Teufel ist mein Auto? Das muss jemand geklaut haben. Hey, ruf die scheiß Bullen. Bist du blind? Du stehst direkt davor. Hä? Ach ja, gut. Wo sind meine Schlüssel? Vito fährt. Er hat am wenigsten gebechert. Ja, das nächste Mal, Joe, organisierst du uns mehr Pussys und weniger Sprit. Na, wie hat dir der Laden gefallen, Vito? Ist besser, als wenn man sich in der Dusche nach der Seife bücken muss, hä? Was stinkt denn hier so? Eddie, hast du gekotzt? Was? Ich kotze doch nicht in mein eigenes Auto. Was zum Teufel stinkt hier so? Ja, ich riech's auch. Das muss Frankie Potts sein. Was? Der Arsch hat dir in den Wagen gekotzt? Ja, nein, er liegt im Kofferraum. Was? Hey, das ist alles deine Schuld, Joey. Ich hab doch gesagt, ich hab noch einen Job zu erledigen. Aber du musst mich abfüllen. Hey, seit wann heißt ein Job zu erledigen, dass eine Leiche im Kofferraum liegt? Hey, entspann dich, Vito, okay? Hey, Herr Spector, lass uns das einfallen. Das ist schon dabei. Wir müssen nur die Leiche vergraben. Ich habe schon guten Platz bei der alten Sternwarte gefunden. Hast du eine Schaufel? Klar, im Kofferraum. Das Loch ist schon ausgehoben. Wir müssen den nur reinschmeißen und zuschaufeln. Okay, wo ist das Loch? Außerhalb der Stadt, da gibt's einen Waldweg zu einer kleinen Lichtung. Da ist das Loch. Leg einen Zahn zu, ja? Gott, ich brauch frische Luft. Der verdammte Gestank hier hinten bringt mich noch um. Schnell! Ich muss kotzen! Ja. Scheiße! Wo kommt denn der ganze Mist her? Oh, Scheiße! Ich wusste gar nicht, dass ich Kalamaren gegessen habe. Verträgst keinen Schnaps, was? Was sagt uns das? Nicht so viel saufen. Thank you.
wir ja eben schon, ne? Haben ja Autos geguckt. Gut, da wären wir. Vito, mach den Kofferraum auf. Ist das ein Witz? Na toll, ganz toll. Oh, Scheiße, die neuen Schuhe. So eine Sauerei. Allmächtiger, das stinkt vielleicht. Wie lange liegt der Kerl da schon drin, Eddie? Ach, erst ein paar Tage. Hol ihn allein raus, Vito. Ah, ist ja toll. Den Gestank ertrage ich nicht. Klasse Begrüßungsparty ist das. So ein Scheiß. Hey, Jungs, hier ist das Loch. Genau hier. Schmeiß den rein. Ja? Das war's. Geschafft. Oha, da sieht gerade mein Spiel minimiert. Schütten wir das Loch zu. Wie? Ich schaff das beim besten Willen nicht. Kannst du das übernehmen? Jedes Mal, wenn mir der Gestank von dem Typen in die Nase steigt, muss ich kotzen. Schade, und Eddie ist auch keine große Hilfe. Okay, von mir aus. Hey, Jungs. Wie wär's mit ein bisschen Musik, hä? Ihr spinnt doch alle. Gute Nacht, mein Schatz, ist Zeit. Eigentlich hätten wir uns deine Willkommensparty anders vorgestellt. Aber so sind wir wenigstens an der frischen Luft. Ja? Meinst du, es gefällt dir immer noch, wenn ich dir diese Schaufel überziehe? Gute Nacht, mein Schatz. Der auf dem Sand passt gar nicht zu dem ausgebuddelten Kram. Wollt ihr mich verarschen? Oh mein Gott, armer Dino. Ups. Da war die Ausfahrt. Hey, pass auf! Ja.
geht's denn jetzt hin? Zu Joe oder wo? Ist ja nicht mein Auto. Oha, jetzt bin ich schwer verletzt. Oh nein. Und schon wieder ausgetrickst. Tut mir leid, Vito. Die Party ist ein bisschen unschön zu Ende gegangen, hä? Jedenfalls danke. Du hast was gut bei mir. Lass Eddies Wagen hier, damit er morgen früh nach Hause kommt. Du bist ein guter Mann, Vito. Ich begleiche die Rechnung morgen. Hey, kommst du noch auf einen Drink mit rein? Schnauze da unten! Habt ihr mal auf die Uhr geschaut? Ah, leck mich, du Schlampe! Na los! Los, genug. Ab ins Bett mit dir. Komm jetzt. Ich ruf dich morgen an, Vito. Gute Nacht. Ups. Kapitel 8. Die jungen Wilden. Oh, was ist denn los? Hey, Vito, raus aus den Federn! Herr Gott! Marty, hör auf zu schreien! Mir brummt der Schädel. Oh, Entschuldigung, Joey. Und sag nicht immer Joey zu mir. Das geht mir auf den Sack. Vito, komm runter! Ach, du Scheiße. Jo, wie es denn weitergeht, sehen wir in der nächsten Folge von Kapitel 8. Und ich bin euer DJ-Man. Tschüss!